Hola, was geht, was geht, was geht? Neues Video und heute mal wieder ein Song vom Defcon 1 Records, wie auch immer. Nämlich heute mit DJ Isaac und Rice und mit einem Video von, wie es aussieht, vom Defcon 1 2024. Bin ich sehr gespannt. Wir gehen rein. Let's go. Mmm. Ohohoho. Let's make this night the time of our lives. Holy shit, Bro. Also der Gesang hat mich schon mies abgeholt, der Sound, aber ja, das müssen wir noch mal, ne, das müssen wir noch mal. Wow. I wanna rise with you in the morning. Let's make this night the time of our lives. Oh, also mit diesen, ja, wie nennt man das? Mit so Zeitraffer? Ist das Zeitraffer oder irgendwie so 'n krasser Filter? Also diese Übergänge sind sehr geil gemacht, ne, mit diesen Schatten, sage ich jetzt mal. Das ist sehr geil gemacht. Aber auch diese Laser sind crazy. Oh. Aha, aha. Holy shit. Let's make this night the time of our lives. Aber es hat auch so, also das hat 'n bisschen mehr, und vielleicht, fühlen sich jetzt irgendwie welche Hardstyle-Hörer angegriffen, keine Ahnung, aber so 'n bisschen mehr diese Rave-Techno-Musik, oder? So mehr in diese Richtung. Ich finde sowieso dieses Techno oder Techno, was da der Unterschied ist, weiß ich auch noch nicht so ganz. Eigentlich ist es ja für mich ist es das Gleiche. Techno und Hardstyle von den Kicks her und alles. Natürlich, wenn die ganzen übertriebenen Rainbow-Kicks und Sägewerk-Kicks und, Pickaxe-Kicks und wie sie alle heißen, ne, dann weißt du, okay, du bist ganz sicher beim Hardstyle. Aber das hört sich ja schon ähnlich an. So, muss man ja wirklich sagen. So, ob man's jetzt feiert oder nicht, ne, ob man sagt als Hardstyler: „Ey, Bro, Techno hat da gar nichts mit zu tun“, oder als Techno-Hörer: „Ey, Hardstyle hat damit nix zu tun“, keine Ahnung, so als Hörer, der sich alles anhört und auf diese ganzen Kicks und Bässe und allen Scheiß steht, wie ich bin da so offen für alles. So, und da bin ich auch ganz ehrlich, da ist es mir relativ, ob man's jetzt Techno nennt, ob man's Hardstyle nennt oder ob man, weiß ich nicht, Rave Techno, Rave, Hardstyle, whatsoever. Es gibt ja so viele unterschiedliche Begriffe und Namen und Richtungen heutzutage, wo ich mir denke: „Bro, lass doch einfach Musik hören.“ So, deswegen denke ich mir auch manchmal, und ich denke, ihr merkt's auch, ähm, dass ich dann einfach sage: „Ja, okay, gut, das sind einfach Kicks.“ Weil diese übertriebenen Begriffe und so, klar ist es auch cool so 'n bisschen mehr in der Materie zu sein und, aber ich weiß nicht, ob ich das bin ich ganz ehrlich. Ich bin 'n normaler Hörer, ich bin 'n Musikliebhaber, 'n Bass, Kicks, Stimmen, Sound, Liebhaber. Ich muss da nicht wirklich, so einen auf Schlauen tun, der halt wirklich Ahnung davon hat, weil das bin ich einfach nicht. Da bin ich jetzt auch offen und ehrlich. Ähm,
dafür gibt's halt diese ganzen Leute, die halt selber Musikproduzenten, also selber Musik produzieren, die DJs sind oder was auch immer, die dann auch wirklich solche Reactions machen können, weil ich das auch öfter schon gesehen habe. Ähm, die solche Reactions machen können und dann auch sagen können, ja, okay, der Kick, der, weiß ich nicht, dieser Rainbow Kick ist halt sehr geil mit dieser Kombination in dies und das. Bei mir ist es einfach, okay, ein geiler Kick, der sich mega geil anhört und. Ob man das jetzt feiert oder nicht, ist dann nochmal dahingestellt. Vielleicht wird das dadurch auch so ein bisschen unprofessioneller, aber auf der anderen Seite, ey, ich bin kein professioneller whatsoever, sondern ich bin einfach nur ein Musikliebhaber und ich denke, das geht auch klar. Deswegen da dann auch nochmal hebe ich auch die Schere hier an der Stelle, falls sich irgendwie ein Techno-Hörer oder ein Hardstyler jetzt irgendwie ein bisschen angegriffen hat mit dieser Aussage, dass sich das nach Techno anhört. Ähm, aber das ist halt so. So, für mich, ich liebe halt diese krassen Bässe, diese krassen Kicks und das hast du halt ähm, in beiden, sag mal, Musikrichtungen. Aber es scheppert gut. Geiler Übergang. Hammer, wie sich das aufbaut. Junge, lass mich rudern, lass mich rudern. Holy shit, ey, das ist geil. Ich meine, jetzt kann man auch wirklich von einem Hardstyle-Song reden, sag ich mal. Aber es ist geil, so wie sich das aufbaut nach diesem ersten Drop hier, wie sich das hier krass aufbaut mit den ganzen Beats, besten Sound, whatsoever. Dann diese unfassbar geile Stimme. Also ich feiere die extrem hier, auch wenn die nur kurz zu hören ist, was ein bisschen schade ist. Ähm, aber dann jedes Mal dieser Change, dass du halt auch wirklich einen anderen Sound hast, crazy. Und also da sind ja wirklich unterschiedlich, also ganz unterschiedliche Kicks und Bässe. Geil. Da muss ich aber auch ehrlich sagen, ne, diese Lyrics kommt so geil mit den Bässen und den Keks. Das kommt so geil. So, ne, genau diese Lyrics. Genau, aber jetzt. Das ist hammergeil. Das ist hammergeil. Also ich sag schon ehrlich, das scheppert schon gut. Ich kann mir vorstellen, dass das da schon gut scheppert, ne? Auf dem freien auf dem Open Air Festival. Aber sind wir mal ganz ehrlich, solche Bässe und Keks, natürlich, im Dinge zu hören, in der Halle oder so, knallt umso weit mehr. Damit wir es nicht vergessen. Das muss halt drin sein. Das muss halt drin sein. Ich muss ehrlich sagen, ne, ich mag immer mehr diesen Sound von Q-Dance. Das ist jedes Mal geil. Das muss einfach dazugehören. Dass am Ende nochmal dieses Wow, wow kommt. Geil.
Ne, aber mega geiler Song. Wie gesagt, ist mal so 'n bisschen, was heißt ruhiger, ne, aber so 'n bisschen krasser basslastiger, sage ich jetzt mal. Sonst hast du ja wirklich diese krassen Kicks, die dann schneller werden und. Worauf ich auch stehe, wie man ja immer mehr merkt, grade wenn man meine Gearbox, Reaction sieht. Aber das scheppert auch gut, feiere ich extrem. Aber da muss ich halt auch zu sagen, ne, ich bin halt, wie ich ja auch Mitte des Videos gesagt habe, totaler Musikliebhaber. Ich liebe Kicks, alles so an Musik in so vielen Richtungen, sieht man auch auf meinem Kanal eigentlich, wie ich angefangen habe, was ich jetzt höre, dass ich immer noch, manchmal noch meine, deutschen, Reaction mache auf, Popmusik oder Deutschrap oder whatsoever oder deutsch R&B. Rap ist es ja nicht wirklich, wo ich meistens drauf gehe. Aber auch hier, ne, ich stehe total auf EDM, ne, dieses Tomorrowland EDM. Da merkt ihr wieder, dieses Professionelle ist nicht bei mir drin. Hardstyle, Techno, ich stehe auf diesen ganzen Shit. Und der hat's halt in sich. Also der schießt gut hoch. Der schießt gut hoch. Ballert gut, macht Spaß. Video macht auch extrem Spaß zu gucken dazu, finde ich. Grade durch diese Filter da drauf. Ob's hier jetzt irgendwie so 'n bisschen dieses, ja, 3D-Filter, sage ich mal, so 'n bisschen drauf ist, ne? Also, wie diese 3D-Brille mit diesen komischen Dingens. Ähm, oder hier am Anfang, wo du diese Schatten hast, dass das so dunkel ist, finde ich auch eigentlich mega geil. Hat nämlich auch so 'n bisschen diesen Vibe, äh, von diesem Sound. Wie ich schon sagte, ne, es kommt halt viel, viel geiler. Klar, ich stehe halt mehr auf so Lichtershow und Pyros und so, aber zu so einem Sound finde ich es so umso geiler, wenn du so wirklich dieses Dunkle hast, paar Lichter, so als wärst du in wirklich auf so 'nem Rave oder so. Da knallst du ja auch nicht die ganze Zeit diese Lichter weg, sondern da hast du ja auch diese dunklen Sachen, paar Laser, ab und zu mal 'n paar Lichter. Finde, das passt so fucking gut zu dieser Musik. Hammer. Deswegen geiler Track, geiles Video, hat mich abgeholt. Vielen Dank dafür den Vorschlag. Nicht zu vergessen, ich weiß nicht, ob ich das am Anfang gesagt habe, aber vielen Dank dafür den Vorschlag. Ihr merkt, ja, dass ich irgendwas selber finde, ist nur noch 5% von meinem Kanal, so kann man gefühlt sagen, weil ihr halt so geil am Start seid und mir so viele Vorschläge gibt. Vielen, vielen Dank dafür. Ich versuche vieles nachzuholen, noch vieles aufzuholen, aber ihr merkt's ja selber, ne, es kommt immer mehr. Es kommt immer mehr, aber ist auch gut so. So kann ich jeden Tag wirklich 'ne Reaction hochladen. Ähm, ja, und ich merke ja, ihr habt da auch Bock drauf. Deswegen sehen wir uns dann bei der nächsten Reaction wieder. Bis dahin wünsche ich euch 'n wunderschönen Tag. Verliert euer Lächeln nicht und dann vielleicht bis zum nächsten Mal. Tschau, tschau.